Wer hat dir den Fiennes in dem Baum? Wer ist immer dauernd mit, wer an seiner Frau? Der fällt immer auf, weil er gerade baut. Wer hat das Gras weggeraucht? Wer hat dir den Fiennes in dem Baum? Wer ist immer dauernd mit, wer an seiner Frau? Der fällt immer auf, weil er gerade baut. Es ist der Nigger, den du wie im Dunkeln siehst. Es ist er, wenn es irgendwo nach Gras riecht. Es ist nicht schwer, rauszufinden, wer an allem schuld ist. Frag den, zeig ihm deine Frau, wenn sie geiles boxt ihr aus. Wie war mir denn? So lange, wie er sie braucht, das weiß man nie genau. Das kommt immer darauf an, ob sie brav ist, gut, muschig, geblasen kann. Der Nigger stinkt auf Bockenqualität, nur das Beste vom Westen ist seine Priorität. Egal, wo er sitzt oder steht, er dreht, bevor er sich bewegt und nirgendwo hingeht. Manche nennen ihn Junkie, manche auch Hänger, manche nennen ihn Poole, aber manche auch Gangster. Egal, wie du mich nennst, das interessiert mich nicht. Der Nigger ist ein Ego, kümmert sich, schont sich. Alle Nicht-Rassismen, jetzt die Hände nach oben, weil dann... Hab ich paar Double Time Rapper hier heute? Wir probieren es mal doppelt so schnell, okay? Seid ihr bereit? Wer hat sich Gas weggeraut? Wer hat sichne証, wer hat sichne訪, wer hat sichne訪, wer wird immer auf, auf lekar nebao? Wer hat sich Gas weggeraut? Wer hat sichne訪, wer hat sichne訪, wer wird immer auf, alle keine brao? Danke schön! Viel Spaß und noch Triple Zero. Vielen Dank.